einen wunderschönen guten Morgen zur Persönlichkeitsentwicklung auf Boarisch. Heit mit der Überschrift: Was ist wirklich wichtig? „Wichtig is nur es Leem“, singt der Chris Columbus in em Lied. Aber ist es wirklich so? Habts Lust, dass mer uns gemeinsam einmal so an klassischen Tag mitnanner anschauen? So. Als Erstes kümmern mer uns einmal um die E-Mails. Dann um die WhatsApp-Nachrichten, Facebook, Instagram, was weiß ich alles noch. Dann kemmen Telefonate und ja, die Meetings. So. Und dann san mer ja schon relativ voll, oder? Dann kemmen aber die wichtigen beruflichen Projekte, die Kundentermine, der Umbau daheim. Und wo bleibt dann jetzt die Gesundheit, dei Familie und dei geliebter Herzensmensch? Genau, die batzen mer jetzt da mal eine, wo halt grad noch Zeit is. Jetzt kannst wahrscheinlich schon vermuten, welche Herangehensweise ich dir ans Herz legen werd. Pass aber trotzdem einmal nochmal im eigenen Interesse jetzt gut auf. Kümmer dich als Erstes um deinen Herzensmenschen, um deine Familie, um deine Gesundheit. Dann kümmerst dich um die wichtigen Projekte. Und dann wirst du staunen, was von dem übrigen Trara alles noch so zusätzlich Platz hat. So geht's auch. Noch ganz wichtig, wer von euch hat a persönliche Löffelliste? A Löffelliste is a Listen, wo alles draufsteht, das du noch machen willst, bis du den Löffel abgibst. Und das mein ich jetzt tatsächlich allen Ernstes. Keiner von uns weiß, wann se em d Schaufel draufhauen. Deswegen meine Empfehlung an die: Such dir die ersten zwei auf deiner Listen und verwirklich die in die nächsten 2 Wochen. Worauf wartest denn noch? Du weißt doch, wer will, der kann. Dankeschön.